Hallo, hallo, hier ist der Winter. Ups, da kommt der Papa. Und jetzt wird Ball gespielt. Hat sie ihn gefunden im Schnee? Und du, Gigi, da ist die Elli und die Jamba sagt, das ist mir zu nass, ich bleib schön drin. Geht zu Papa, Gigi. Ah, da kommt die Jamba auch, ah, das ist schön, schwarze Hunde im weißen Schnee und das ist doch so. Eieieieieiei. Ja, boah, der dicke, dicke Ball. Die Elli spielen, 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 den ganzen Tag. Und die anderen machen gar nicht erst mit, weil sie den sowieso nicht kriegen, weil Elli das nicht will. Elli, komm. Nur spielen, spielen, spielen. Oh, so schnell bin ich gar. Ach, jetzt ist es gar nichts geworden wahrscheinlich. Ich habe das Ding davor gehalten. Na Elli. Mit dem dicken Ball. Ja, schwarze Hunde im weißen Schnee, das ist schön. Mit dem dicken Ball. Na, Gigi, kriegst den Ball nicht, ne, das will Elli nicht. Einmal noch. Einmal noch. Einmal noch. Nochmal, sagt sie. Nochmal. Gigi. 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 Die Ball wird immer größer. Ui. Ah, wen habe ich hier denn? Gigi. Ah, wen habe ich hier denn? Gigi. Gigi. Ja, komm. Gigi. Gigi. Gigi, vauch. Gigi. Ja, komm. Da ist die Elli, da ist er, wo ist der Papa jetzt hin mit dem Ball, wo ist meiner, wo ist mein Ball, wo ist er denn, such ihn, oh, da kommt die Gigi auch schon wieder. Papa ist auch reingegangen, wo ist der Ball, wo ist meiner.